Alright. Wer kann das hören? Wer kann das hören? Ich glaube, ich höre das alle. Ich hoffe es mal. Weil das macht mir Angst. Ich gucke gerade Video und da kommt plötzlich dieser Scheiß hier. Ja, ich gucke hier gerade. Ich denke, das gehört irgendwie dazu, aber da kommt das auch bei den Interviews und oh mein Gott. Alien-Invasion. Oh mein Gott, Hilfe! Das geht auch nicht mehr genau. Ja, ich glaube, da ist wirklich mein PC am Arsch. Ja, ich hab mir das runtergeladen. Ich bin mal gespannt, ob das noch geht. Ich glaube, es geht gar nicht mehr. Hilfe! Oh mein Gott! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Jetzt ist das doch. Hallo? Was ist das? Was macht mein PC? Es ist nichts an, schaut mal. Der ist ausgelastet bis sonst wo. Oh mein Gott, das macht mir Angst. Ja, Skype. Laptop. Scroll Windows und Chrome x-mal. So, ist da nichts offen? Das macht mir Angst. Hilfe! Ja, genau. Und hier dann NSA und so. Und später das Auto macht so komische Geräusche. Das spinnt voll. Das ist übelst nervig. DJ oder was? Jetzt wieder hier mal das hier auf. Geht das in Skype wenigstens noch? Oh mein Gott. Ja, genau, verwendet. Ich verwende dich auch gleich für was, um meinen Computer zu schlagen. Ja, jetzt geht's wieder, ne? Meine Fresse. Mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, das wird immer mehr. Hilfe. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ja, guckt euch das hier an. Guckt euch das hier an. Guckt euch das hier an, oh mein Gott. Kann. Und dann schreibt er nur so und der nur so, oh, Kanak-Attack. Und dann sehe ich hier bei YouTube, sehe ich so den Film hier, ich denke mir, oh mein Gott. Dabei weiß noch die neue Kinoseite, die heißt Netzkino, da könnt ihr auch dann hingehen, die ist voll cool und so. Ja, und so. Name? Und ja, Medi Jamal. Ja, gerne auch. Y oder J? Und so, Das ist mein Kollege Medi. Immer cool, immer ein Lächeln im Gesicht. Klack. Alter? 26. Staatsangehörigkeit? Deutsch. Deutscher Bürger. Vorstrafen? Natürlich ganz viele. Eine. Das ist mein bester Kumpel Kemal. Name? Kemal. Geh mal nach Hause. Der Typ mit den genialen Plänen. Alter? 26. Alter, ja, krieg ab, Alter. Staatsangehörigkeit? Immer noch Deutsch. Indisch? Türkisch? Und das ist unser Lieblingsbulle Kriminalhauptkommissar Lorand. Der Mann, der sich nie verarschen lässt. Vorstrafen?
Jo. Jo. Aha, ja, türkisch. Genau. Name. Ertan Ongun. So. Und das bin ich. Ein typischer Kieler. Alter. 25. Staatsangehörigkeit. Deutsch. Vorstrafen? Das müsst ihr doch am besten wissen. Kanagatak. Ja, und ja, ich will ja hier jetzt den ganzen Film abspielen. Das soll der selber gucken. Jetzt gehe ich mal hier drauf noch. Ja, das ist ganz cool, wenn ihr euch das mal so anschaut. Da sind schon coole Teile dabei. Das ich mir gestern angucken wollte. Ist das hier? Ja, angesehen, von wegen 2 Minuten angeguckt. Aber das fängt schon ganz an. Warum sind unsere Mama-Schnitten so beliebt? Sind es die zarten Waffeln oder ist es die besondere Zuwendung? Woran kann es nur liegen? Manna mag man eben. Jetzt probieren Manna Picknick Sticks, der doppelte Genuss für unterwegs. Klappe. Ja, Kino.de. Oh, was mir gerade auffällt, der Ton ist weg, der Ton. Willkommen in Las Vegas. Und ja, diese Stadt hat's mir irgendwie angetan. Jeder kommt hierher und denkt, er würde gewinnen, gewinnen, gewinnen. Denkt eigentlich nie einer ans Verlieren? Nein, natürlich nicht. Ich bin Mark. Ich bin nach Las Vegas gekommen und wusste, dass ich verlieren werde. Wie findet ihr das? Verlieren. Und jetzt bin ich ein beglaubigter Gewinner. Bringen wir es hinter uns, mir wird langsam schlecht. Gewinner und Verlierer. Wir verlieren Chris, meinen besten Freund. Und daran schuld sind 2 kleine Worte. Ich will. Und sein Leben, mein Leben, wird nie wieder dasselbe sein. Wer hilft mir jetzt dabei, die 2 Süßen abzuschleppen? Das war Chris' Aufgabe, bevor er alles verkackt hat. Nur weil er sich auf die Knie schmeißen musste. Hat er überhaupt an die Konsequenzen gedacht? Das waren Lehrerinnen, heiße Lehrerinnen. Lehrerinnen, bei denen man ums Nachsitzen bettelt. Wie lange will er dieses Affentheater noch spielen? Wir wissen doch alle, wie leicht Lehrerinnen sind. Nein! Vielleicht braucht mein Freund ja professionelle Hilfe. Hilfe in Form von Glitzer und Pailletten, die daraus besteht, dass man ihr Dollarscheine in den Slip steckt. Kommt das her? Oh ja, das ist Dean, mein kleiner Bruder. Sieht aus, als hätten wir endlich ein bisschen Spaß. Aber wisst ihr, wer die Junggesellenabende am meisten mag? Ja. Verheiratete Kerle wie Lawrence. Vor 3 Jahren haben wir ihn verloren und jetzt noch Chris. Dann bleiben wir nur noch 2. Oh ja! Ich bin sein Trauzeuge. Und wenn mein Kumpel schon untergeht, dann geht er ins Stil. Komm schon, du hast es versprochen. Das letzte Mal, als wir hier waren, hast du sie allein hier reingeschleppt. Ich hab mich geändert. Ja, klar. Bitte, du hast es versprochen, ich mein's ernst. Ja. Mein Gott, du hast es versprochen. Meine linke Seite ist schon ganz taub. Schon okay. Sie ist eine Stripperin. Muss nur blöde rumliegen. Runter damit. Ich weiß gar nicht mehr, wann ich das letzte Mal geiles Sexspielchen hatte. Ich seh dich später, Kumpel. Seh dich später, Bruder. Nicht weggehen. Oh, kleines Baby. Mach Sitz sofort. Hey. Ja, es sieht schon mal gut aus. Und jetzt mal zu viel angucken. Genau. Dann dürft ihr auch gern auf meinen Kanal gehen und den mal so schön abonnieren. Das Profilbild kommt gleich noch. Ja, und das war's dann. Die Aliens haben mein Computer schon wieder ja, eingenommen und so. Hab's eigentlich zocken können. Ich werde wahrscheinlich gleich mal neu starten, weil mich das ankotzt. Und damit sage ich mal bye bye.